Fisch Jetzt ist deine Regel Fisch Essen wir, aber keine Hilfe Ich versuch's Eben Tag leb ich mit der Hand Alles in deine Arbeit, Aua Das ist alles ordentlich Hallo Kunde, Füllig Kunde, Füllig Neustadt ist eine Wutte Das ist die Verschwelle Das bitt ja auch ab Der soll ja bloß hinmachen mit der Vorhandel Was ist das denn? Die Füchen Ah, da kann ich nicht mehr Neee Wie bremst du denn? Spicke Ist das erst das mal bei den Sehland? Nee Die Wecker auf Ah, sieh Spicke Spicke Ich bin das, wovor mich meine Mutter immer gewarnt hat Schöne, dass wir nach Freilichen Spicke Ich weiß, was es dumm ist Ich weiß, was ich da Guck mal wie ihr Arsch klatscht! Schiss, schiss, schiss! Das ist der Hirte, ja. Das ist der nächste. Das hier ist der Gegner, verstehst du denn hier? Ich bin der Morby ganz gut. Schnell kriegt ne Hose, meistens auf ihr Haus. Der für Fett ist jeder, in meinen alten Leger. Ich war der für die Nell, der für ein schwarzes Neger. Ich war der Saufgänger. Ich war der Vollbächter. Ein Hochhausbänger. Ein scheiß Fußbänger. Und meine next hohen Ärger mit der Binsch. Heute machen wir mal mit den Erschung. Ich bin der, so morgenschwein der Montag. Schau, komm mal! Ich bin der Mann, guck mal wie ihr Arsch klatscht! Es ist ein Wenn ich über die Sohn verlauern war, besser du bist mucksmäuschig still, halt dein Motor, ich kill dich im Kürzvorlauf, hey, nutze. Mann, ich bin wieder mal ein Top-Romisch, nur mehr ein paar Top-Models, Pop-Models, Pop-Models, Pop-Models. Super, ich bin wieder mal ein Kann die auch noch hören, Ja Paar? Wenn du da bist, will ich das mal anpassen. Hört ein bisschen mit drin, oder? Die Kinder bei Starbuck, komm doch wie ihr Arschloss. Es ist 6, es ist 6. Warte, warte, warte. Da war man jetzt bestimmt viel mit, wenn einer noch Sesam liest. Tschö, der ist Nick. Ja, hallo, hier ist jemand. Ich suche uns da hinten, du warst von einer Frau und gestern. Wir haben geholfen von einer Frau und Frau und Frau. Das passiert viele vorher, ich wollte mich noch fragen. Hallo, hallo, das ist ganz schön. Ja, wir können uns nicht, aber ich habe noch eine Frage an dich. Ich wollte Ihnen sagen, dass wir einen der Florenteam, der wirklich abziehen, Oh, das schneiden wir ab. Das ist bestimmt eine Sekunde. Ja, heute nicht sagen, ob es nur ein bisschen wie die Florenteam und die Florenteam. Losstehen die anderen nicht. Ich weiß nicht, dass es nicht so leute ist. Das ist ein Arschlofeuer. Nein! Ne, das hat sie mal gesagt, A, 2,3,3, B, Schleswig-Handes, es ist ein Kassel, der wieder muss scheiß ausstecken, dass es nicht so leute ist. Ich war noch nie wie der und auch noch nie wie die, hab meine Scheiße selbst erklärt, Junge wie ein Tief. Ich wurde von keinem verwöhnt, Papa hatte kein Geld, also darf ich schon von klein auf, ich mache es selbst. Ich war noch nie wie sie und auch noch nie wie er, ja ich hab Geld gemacht, doch ich wollte nie viel mehr. Ich wurde von keinem verwöhnt, Papa hatte kein Geld, ich wusste, irgendwann war ich ein krassen Erzähl. Ja, ein Kanacke mit Jens, mit einem krassen Erzähl, doch ich halt wieder nix, scheiß drauf, ich hasse mich selbst. Ich wollte gerne so sein, wie die obere Schicht, die aus Langeweile sonntags, die Opa bist drin. Ich hatte Gucke an Schrift, ich pass nicht in das Bild, ich wurde gefragt, was ich arme Pister hier will. Ihr wurdet reich geworden, ich meine reingebohnt, ihr seid zu hässlich, ihr habt da ins Teil verloren. Wir reichen Wichser, wollen schon Segel um 10, ich segel um 9 und wickelt an die Creme, der da kriegen. Wo liegt der Tore, stehen da die reichen und schönen, darauf scheiß ich, guck ich bin nicht reich, aber schön. Ich wurd noch nie verwöhnt, mir wurde nix geschenkt, denn dieser Teller-Läscher hat um sich gekämpft, um sich gekämpft. Jetzt bin ich wie 50 Cent, was für ein Gefühl, wenn ich jede Bitch erkenne. Ich war noch nie wie der und auch noch nie wie die, meine Scheiß-Sätze klärt, Junge wie ein Team. Ich wurd von keinem verwöhnt, Papa hatte kein Geld, also dachte ich, von klein auf, ich mach es selbst. Ich war noch nie wie sie und auch noch nie wie er, ja ich hab Geld gemacht, doch ich wollte viel, viel mehr. Ich wurd von keinem verwöhnt, Papa hatte kein Geld, ich wusste, irgendwann war ich ein krass mehr selten. Ich habe nichts gemacht, sag auf der Frauenhaut, du mich gesonnen hast, erklärt auch meine Brause raus. Ich sag die Wahrheit hier, ich war kein Arbeitstier, was tun wird jeder, die erzählt, dass du kein Star sein wirst. Ja, wenn jeder erzählt, dass du es nicht schaffst, ja obwohl du es halt täglich deine Texte kackst. Ich suchte so die Tür, so der Ort von mir, doch schon jetzt musste ich auf dem Hof ein Bier. Er hat mich ausgelacht und umsahl gestellt und meine Schlampen, schau mal auf, ihr Fahrgestell. Heute trat ich Geld, ich bin ein Zelt von ihm und ich wicke ihre Mütter, etwas meint, verdient. Ich bin jetzt oben, auf einmal batz ich in das Bild und mein Buch, auf einmal wird das Ding verbrannt. Junge, hast du was, willst du was, das ist die Regel Nummer 1, hast du kein Geld, dann lege wieder heim. Ich war noch nie wie der und auch noch nie wie die, hab meine Scheiße selbst erklärt, Junge wie ein Ziel. Ich wurd von keinem verwischt, Papa hatte kein Geld, also dachte ich, von klein auf ich war fest. Ich war noch nie wie sie und auch noch nie wie er, ja ich hab Geld gemacht, doch ich wollte sie, sie mehr. Ich wurd von keinem verwischt, Papa hatte kein Geld, ich wusste, irgendwann war ich ein Kraftnerz. Das ist doch den 10. Ist doch den 10.